Die Pico 4 ist vermutlich das erste Standalone Virtual Reality Headset, welches wir hier in Deutschland im Geschäft stehen haben werden. Die Pico 4 ist der Nachfolger der Pico Neo 3 Link, welches Picos erster Versuch war, VR-Headset auch an Konsumenten zu verkaufen. Davor war Pico eher im B2B-Bereich bekannt. Die Pico Neo 3 Link war allerdings nur ein Re-Release für den Konsumentenmarkt der Pico Neo 3 Pro, welches sich vor allem durch den nativen PC-Anschluss per DisplayPort hervorhob und vor allem Enthusiasten mit eher kleinerem Geldbeutel angesprochen hat. Davon bewegt sich Pico mit der Pico 4 jetzt allerdings weg und bietet eher ein Konkurrenzprodukt zu Quest 2, welches sich an die breite Masse richtet. An alle PC-VR-Enthusiasten da draußen, ja, der DisplayPort fällt weg, ja, ich bin auch traurig darüber, aber wir müssen wohl eins akzeptieren. You're not our target audience. In diesem Video stelle ich euch das Gerät vor, nenne euch die Pros und Cons und ordne für euch ein, ob das Gerät was für euch ist oder eben nicht. Und damit herzlich willkommen bei Ikuma Games. Wer mir und meinem Kanal folgt, weiß, ich teste die Pico schon seit einigen Wochen als freiwilliger Tester für Pico. Damit konnte ich schon sehr viel Erfahrung mit dem Gerät gewinnen und kann euch jetzt detaillierte Eindrücke vermitteln. Das finale Gerät wurde mir von Pico für das Review zur Verfügung gestellt. Das hat aber keinen direkten Einfluss auf meine Meinung und dieses Review. Das Video wird also nicht kurz, schnappt euch einen Drink, denn jetzt geht's los. Beginnen wir mit dem Design und dem Formfaktor der Brille. Hier überzeugt Pico auf ganzer Linie. Das ist ein so gut aussehendes Headset. Ich bin zwar generell dem Weiß überdrüssig geworden, aber hier haben sie eine gute Lösung mit dem hellgrau und der schwarzen Front gewählt. Das Gerät wiegt gerade mal 630 Gramm und ist damit kaum schwerer als eine Quest 2 ohne Headstrap. Das Headset ist durch den 6300 mAh Akku im Headstrap perfekt ausbalanciert, was das Gewicht noch weniger spürbar macht. Dass das Headset so leicht und schmal ist, verdankt Pico der Pancake-Linsen. Diese sind besonders schmal und leicht, aber zur Optik kommen wir noch. Vorne befinden sich an den Seiten 4 Weitwinkelkameras, die sowohl das Headset als auch die Controller tracken. Vorne, hinter der schönen schwarzen Scheibe, befindet sich die 16 Megapixel RGB-Kamera, die den Pass-Through-Modus mit Farbe bestückt. Auch sieht man die beiden Lüfter, die zwar hörbar sind, wenn das Gerät arbeitet, aber nicht störend sind. Daneben befinden sich 2 Mikrofone. Unter der Haube versteckt sich der XR2-Chip, der entgegen der Quest 2 dank der Kühlung in vollem Umfang arbeitet. An den Seiten des Headstraps sehen wir die Lautsprecher. Anstatt eines kleinen Schlitzes sehen wir deutliche Aussparungen für Lautsprecher, aus denen deutlich mehr Wumms kommt, als sie anmuten. Dafür hat die Pico 4 leider keinen Klinkenanschluss. Ihr könnt aber bei Bedarf einen Adapter verwenden. Das Face Gasket ist dieses Mal magnetisch und lässt sich so einfach abnehmen und reinigen. Das Polster ist weich und flexibel und seitliche Aussparungen machen es für Brillenträger einfach, diese zu tragen. Ich hatte mit meinen Brillen keine Probleme reinzukommen. Diese sorgen aber auch leider für etwas Lichteinfall. Um den Abstand für dickere Brillen zu erhöhen, gibt es einen extra Abstandhalter, der sich auch magnetisch fixieren lässt. Hinter dem klassischen Elite Strap, wo sich auch der Akku befindet, ist ein eher einfaches Polster. Dieses könnte etwas weicher sein, damit es sich besser an verschiedene Kopfformen anpassen kann. Das Headstrap lässt sich leider nicht austauschen und ist fest verbaut. Da das Headset aber insgesamt bequem und leicht ist, kann hoffentlich jeder etwas damit anfangen. Dennoch schade. Kommen wir zu den Linsen und den Displays. Bei den Linsen handelt es sich um sogenannte Pancake-Linsen, die anders als die herkömmlichen Fresnel-Linsen eine klare Optik bieten und einen insgesamt kleineren Formfaktor erlauben. Deswegen ist die Brille auch so schmal. Dennoch sind die Linsen sehr groß und ermöglichen meiner Meinung nach deutlich mehr Field of View als bei der Pico 3 Link oder der Quest 2. Der Abstand der Linsen wird im Headset ausgewählt und die Linsen verstellen sich automatisch. Von 58 mm bis 72 mm ist alles in 0,5 mm Schritten möglich. Die Pancake-Linsen schlucken allerdings mehr Licht und reflektieren stärker als Fresnel-Linsen. Auch leichtes Ghosting ist wahrzunehmen und obwohl es keine God Rays mehr gibt, ist ein anderer Effekt wahrzunehmen. Sebastian von MRTV hat diesen als Lensflare bezeichnet und ich finde das auch treffend. Denn helle Lichtquellen spiegeln sich etwas in den Linsen. Pico hat einen guten Job mit den Linsen gemacht und das Bild wirkt nicht zu dunkel. Es ist aber dennoch spürbar dunkler als bei der Pico 3 Link oder der Quest 2. Auch wenn das jetzt alles relativ negativ klang, sind die Linsen sehr gut gelungen und ich empfinde es deutlich entspannter in diese Linsen zu schauen. Übrigens gibt es bereits Sehstärke-Linsen, die sich leicht magnetisch anbringen lassen und sehr flach sind. Schaut dafür in mein anderes Video. Die Displays haben eine Auflösung von 2160 x 2160 Pixeln pro Auge, bei einer PPI von 1200. Das ist eine Steigerung von 30% gegenüber der Konkurrenz. Es handelt sich um LCD-Displays mit bis zu 90 Hz Refresh Rate. Ich empfinde die Schwarzwerte für ein LCD gut und die Farben sind ausreichend kräftig, aber auch nichts Besonderes. Die höhere Auflösung spürt man, wenn man sich durchs Home-Menü bewegt. Fliegengitter oder Kantenflimmern ist kaum zu sehen. Dafür nehme ich leichtes Mura wahr, was den klaren Bildeindruck im wahrsten Sinne trübt.
In den Spielen kann das aber ganz anders aussehen. Diese sind oft einfach direkte Umsetzungen der Vorgänger-HMDs und lösen niedriger auf, was bei dem XR2-Chip zu erwarten war. Die wenigsten anspruchsvollen Spiele werden die volle Auflösung erreichen. Hier wäre Eye-Tracking und Forwarded Rendering eine echte Bereicherung gewesen. Schade. Mein größter Kritikpunkt ist allerdings die Stabilität des Bildes. Dieses Problem hat die Pico Neo 3 Link auch. Ich kann nicht sagen, was genau es ist, aber im Vergleich zu Quest 2 ist das Bild einfach weniger stabil und etwas unruhig. Wenn ich meinen Blick auf eine Stelle fokussiere und mich dann hin und her bewege, dann bewegt sich die Welt etwas unnatürlich. Bevor wir mit der Software beginnen, schauen wir uns die Controller einmal an. Wir haben hier klassische Controller, die mit Infrarot getrackt werden, mit klassischem ABXY-Layout. Neu ist hier, wie der Tracking-Ring angeordnet ist. Nicht nur sieht das cooler aus, das Gewicht ist auch zentraler und die Ringe knallen seltener aneinander. Die Controller haben Berührungssensoren und neue moderne Motoren für Vibration, welche Pico Hypersense nennen. Diese sorgen für spürbare Abwechslung beim Haptic Feedback. Die Controller werden mit 2 AA-Batterien versorgt, welche in einem coolen Schienensystem eingesetzt werden. Ich bin nach Wochen Nutzung nicht mal bei 50%. Ich muss sagen, mir gefallen die Controller richtig gut. Sie fühlen sich sehr hochwertig an, die Knöpfe klicken gut und der Thumbstick fühlt sich gut an. Ich kann mir aber vorstellen, dass die Controller für einige Nutzer etwas zu klein sein könnten. Das Tracking funktioniert übrigens sehr gut. Mir sind keine Unterschiede zur Quest 2 aufgefallen. Es gibt aber natürlich Situationen, wo sich die Controller gegenseitig verdecken und es kurzfristige Tracking-Stotter gibt. Das passiert aber eher selten. So, und wie ist es nun, das Ding zu benutzen? Über den Bildeindruck habe ich ja schon gesprochen. Eingeschaltet und aufgesetzt müsst ihr zuerst euer WLAN einrichten, den Guardian einstellen und die Firmware updaten. Im Home-Menü angekommen, könnt ihr auch schon loslegen. Zumindest wenn ihr nichts kaufen möchtet. Um Spiele und Apps kaufen zu können, müsst ihr erstmal eure Zahlungsmethode über die Assistance-App über Android oder iOS einrichten. Das geht leider nicht innerhalb des Headsets. Neben Spielen bietet Pico die Möglichkeit, alle möglichen APKs, also Android-Anwendungen, aufzuspielen bzw. sidezuladen. So könnt ihr eure Streaming-Dienste, Spotify, Discord, Emulatoren oder sonstige Smartphone-Apps, die ihr so kennt, auf eure Pico installieren. Dafür müsst ihr auch keine merkwürdige Entwickleroption freischalten. Einfach am PC anschließen oder über den Browser der Pico herunterladen. Aber wo sie in dieser Hinsicht komplett offen ist, fehlen mir an anderer Stelle Einstellungsmöglichkeiten. Zum Beispiel habe ich keine Möglichkeit, das Mikrofon einzustellen. Denn dieses könnte so gut sein, aber die interne Geräuschunterdrückung ist häufig zu aggressiv und verzerrt die Stimme dann. Der Sound der Pico 4 wiederum kann sich hören lassen. Die Lautsprecher sind ordentlich laut, bieten für die geringe Fläche sehr guten Bass und das 3D-Audio funktioniert sehr gut. Ich habe das erste Mal nicht das Bedürfnis, Kopfhörer zu benutzen oder Lautsprecher an das Headset dran zu modden. Der RGB Pass-Through ist eine tolle Weiterentwicklung zu den Vorgängern. Man sieht nun viel mehr Details, Verzerrungen sind aber weiterhin vorhanden. Dennoch kann man sich nun viel besser im Raum navigieren und sogar etwas auf seinem Smartphone erkennen. In der Präsentation der Pico 4 wurde Socializing groß angeteasert. Davon ist aber noch nicht so viel zu spüren. Klar könnt ihr mit Freunden zusammen spielen und sogar aus einer Freundesliste heraus gemeinsam ein Spiel starten, aber die Möglichkeit in eurem Home zusammen abzuhängen gibt es nicht. Auch das Avatar-System wirkt bisher eher wie ein Platzhalter. Die Auswahl an Anwendungen ist meiner Meinung nach recht ordentlich. Klar, die Quest hat einen größeren Vorsprung und bietet ein paar Exklusivtitel. Aber große Titel wie Saints and Sinners, After the Fall, Contractors sind vorhanden. Und ich sehe wöchentlich neue Games im Store erscheinen. Da zurzeit alle Standalone-Geräte auf dem XR2-Chip basieren, ist eine Portierung der Spiele auch keine große Sache. Das ist aber leider auch gefährlich. Mir sind leider einige Spiele untergekommen, die auf der Quest 2 besser aussahen oder performen, oder DLCs fehlten noch, obwohl die Hardware der Pico 4 grundsätzlich besser ist. Das ist dann einfach eine, schlampige Portierung, aber das lässt sich hoffentlich schnell nachbessern. Beim Zocken fällt auf, dass der Akku nicht so lange hält, wie man es sich bei dem großen Akku vielleicht gedacht hätte. Die Akkulaufzeit beträgt ca. 1,5 Stunden bis 2 Stunden, je nach Anwendung und Helligkeitseinstellungen. Neben Gaming habe ich auch Fitness-Apps wie Les Mills Body Combat getestet und muss sagen, das leichte Gewicht der Brille fällt hier besonders positiv auf. Es macht richtig Spaß, Sport mit dieser Brille zu machen. Dank PicoFit könnt ihr auch eure verbrannten Kilokalorien anzeigen und euch regelmäßig an euer Training erinnern lassen. Nach einer sportlichen Session kann man sich dann in dem virtuellen Cinema ausruhen. Diese müsst ihr allerdings selbst mit euren Filmen bestücken. Es gibt zwar eine Pico Video App, die beinhaltet allerdings nur eine Handvoll interessante 360-Grad-Filmchen. Ansonsten müsst ihr Apps wie YouTube, Netflix oder Amazon Prime nutzen. Habt ihr aber ein paar MP4 auf eurer Platte, könnt ihr ein tolles Kinoerlebnis haben. Es funktioniert zwar sehr gut und quasi alle Dateien funktionieren, aber ich finde Anwendungen wie Big Screen oder Virtual Desktop bieten nach wie vor das bessere Kinoerlebnis mit reflektierendem Licht und mehr Optionen.
und ihr könnt damit sogar Filme ausleihen. Im Falle von Big Screen hoffe ich auf eine Umsetzung auf der Pico 4. Aber man könnte Big Screen natürlich auch auf dem PC nutzen. Damit kommen wir dann auch zu den Möglichkeiten, die Pico 4 am PC zu nutzen. Der native DisplayPort musste, wie schon erwähnt, leider weichen, denn You're not our target audience. Pico bietet euch direkt zwei Möglichkeiten der Verbindung an, Wireless oder per Kabel. Beide Möglichkeiten unterscheiden sich nicht sonderlich. Dazu sei gesagt, dass bei beiden Varianten das Bild gestreamt wird. Bei gestreamtem Bild in so einer hohen Auflösung gibt es Kompression, die das Bild etwas matschiger wirken lässt als bei einer nativen DisplayPort-Verbindung. Eine Qualität wie beim direkten Anschluss über HDMI oder DisplayPort könnt ihr dabei nicht erwarten. Wer aber bisher die Quest 2 genutzt hat, wird hier genauso zufrieden oder eben unzufrieden sein. Pico wird hier noch einen Wi-Fi-Dongle anbieten, welcher euch die Arbeit dahingehend abnehmen soll. Dieser wird 50 € kosten. Die Quest hat beim Streaming meiner Meinung nach etwas die Nase vorn, da diese Verbesserungen wie Sharpening oder Asynchron Space Warp anbieten. Diese könnte Pico allerdings nachreichen. Wer solche Funktionen bereits auf der Pico nutzen möchte, kann die Drittanbieter-App Virtual Desktop nutzen, welche einige mehr Einstellungsmöglichkeiten beim Streaming bietet. Diese kostet allerdings 20 € im Store. Beim jetzigen Stand der Streaming-Software ist Virtual Desktop ein Muss. Hierfür habe ich ein extra Video gemacht. Was ist denn nun mein Fazit mit der Pico 4? Wie ordnet sie sich ein gegenüber der Quest 2 und Pico Neo 3 Link? Für wen ist sie gedacht? Ist sie ein gutes PC-VR-Headset? Die Pico 4 ist ein ziemlich geiles Stück Hardware. Für den Preis von 429 € bekommt ihr ein dermaßen gutes Gesamtpaket, dass ich da eigentlich nur eine Kaufempfehlung aussprechen kann. Im Prinzip ist es das gleiche Argument wie damals, als die Quest 2 herauskam. Nur dieses Mal ist die Hardware moderner und der Preis noch kleiner. Man muss da aber dennoch differenzieren und sich überlegen, für wen ist dieses HMD überhaupt gemacht. Pico möchte ganz klar neue Nutzer ansprechen, womöglich Menschen, die noch gar keine Berührungspunkte mit VR haben. Daher fokussieren sie sich auf Games, Fitness, Video und Social. Besitzt ihr die Quest 2 bereits und habt schon viel in Spiele investiert, dann ist die Pico 4 zwar ein Upgrade im technischen Sinne, aber ihr werdet die gleichen Spiele und Apps auffinden wie auf der Quest 2. Hängt also von eurem Geldbeutel ab. Seid ihr VR-Enthusiasten und wollt die bestmögliche VR-Erfahrung haben, dann könnte die Pico 4 nur bedingt für euch sein, da sie zwar viele Vorzüge in Sachen Komfort, Sound, Controller etc. hat, aber ohne DisplayPort-Streaming werdet ihr niemals das Bild erreichen, was eure 4090 eventuell erreichen könnt. Ich persönlich finde die Pico 4 richtig toll und habe sie mir auch unabhängig von meinem Review-Unit gekauft. Sie macht alles besser, was mich an der Quest 2 gestört hat. Für kabelloses Stream, Home Cinema und Fitness-Games ist sie einfach perfekt. Natürlich vermisse ich den DisplayPort und auch ich sehe das als verpasste Chance, das perfekte HMD 2022 zu bauen. Aber wir müssen wohl akzeptieren, You're not our target audience. ich werde am PC vermutlich weiterhin hauptsächlich meine Pico Neo 3 Link nutzen, welche wahrscheinlich sehr stark unterschätzt wird. Ein Vergleichsvideo werde ich dazu auch noch machen, also abonniert diesen Kanal, damit ihr das bloß nicht verpasst. Aber bei aller Liebe zum Gerät, mir ist es schließlich wichtig zu erwähnen, dass Pico ein Hersteller aus China ist, der von ByteDance gekauft wurde. Ohne ByteDance wäre solch ein EU-Release vermutlich unwahrscheinlich gewesen und auch der Preis wäre nicht möglich gewesen. Aber das sage ich nicht aus Lob, sondern als Warnung. ByteDance ist ein Social-Media-Gigant, wie Meta alias Facebook und sollte dementsprechend genauso kritisch beäugt werden. Denn die gleiche Kritik gegen Meta gilt auch ByteDance. Datenkraken, mangelnder Jugendschutz, Zensurvorwürfe. Hinzu kommt die enge Verbindung zur chinesischen Regierung, die man aus verschiedenen ethischen Gründen kritisch betrachten sollte. Ich hoffe, euch konnte dieses Video bei eurer Kaufentscheidung helfen und wenn dem so war, sagt mir doch, für welches HMD ihr euch entschieden habt oder ob ihr euch tatsächlich die Pico gekauft habt. Wollt ihr mehr solche Videos von mir sehen? Unterstützt mich mit einem Like, Kommentar oder Sub, damit ich weiterhin die Möglichkeit bekomme, Produkte wie die Pico 4 für euch zu testen. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Haut rein. Ciao.